Die Kröte Ein blaues Dämmer sinkt mit triefender Feuchte. Es schleppt einen breiten, rosig-goldenen Saum. Schwarz steilt eine Pappel auf in das weiche Geleuchte und milde Birken verzittern zu fahlerem Schaum. Wie Totenhaupt kollert so dumpf ein Apfel zur Furche und knisternd verflackert mählich das herbstbraune Blatt. Mit Lichtchen gespenstert ferne die düsternde Stadt, weißer Wiesennebel braut Lurche. Ich bin die Kröte und ich liebe die Gestirne der Nacht. Abends hohe Röte schwelt in purpurne Teiche kaum entfacht. Unter der Regentonne morschen Brettern hockig, duckig und dick. Auf das Verenden der Sonne lauert mein schmerzlicher Mondenblick. Ich bin die Kröte und ich liebe das Gewisper der Nacht. Eine feine Flöte ist im schwebenden Schilf in den Säcken erwacht. Eine zarte Geige fliert und fiedelt am Felder rein. Ich horch und schweige, zehr mich an fingrigen Beinen. Unter fauler Planke aus morastigem Glied um Glied wie versunkener Gedanke aus dem Wust aus dem Schlamm sich zieht. Durch gekraut und Kiesel hüpfe ich als dunkler bescheidener Sinn. Tauiges Laubgeriesel, schwarz-grüner Efeu spült mich dahin. Ich atme, schwimme in einer tiefen, beruhigten Pracht. Demütige Stimme unter dem Vogelgefieder der Nacht. Komm denn und töte, mag ich nur ekles Geziefer dir sein. Ich bin die Kröte und trage den Edelstein. Lesedusche Entdecke die wohltuende Wirkung des Lauschens.